Möchtest du deine Stimme in Spielen, Voice-Chats oder Livestreams ändern und das alles kostenlos? Heute zeige ich dir einen super lustigen Echtzeit-Stimmenwandler, mit dem du deine Stimme nach Belieben verändern kannst. Probieren Sie Soundbot aus. Ein einfach zu bedienender, sofortiger Stimmwechsler mit über 300 KI-Stimmen und mehr als 800 Soundeffekten für Spiele, Streaming oder um Ihren Freunden einen Streich zu spielen. Laden Sie zunächst Soundbot über den Link unterhalb des Videos herunter. Wenn Sie das Programm zum ersten Mal öffnen, richten Sie Ihre Eingabe- und Ausgabegeräte in den Einstellungen ein. Dann gehst du zur Voicebox, wählst eine beliebige Stimme aus und deine Stimme ändert sich sofort. Ich wähle zum Beispiel die Stimme von Donald Trump. Here's Donald Trump's voice. Use it in Soundbot. Ist das nicht sehr zutreffend? Du kannst von männlich zu weiblich oder von weiblich zu männlich wechseln oder sogar wie Figuren aus deinen Lieblingsanimes, Filmen und mehr klingen. Neben Echtzeit-Stimmenänderungen können sie auch Aufnahmen oder Audiodateien bearbeiten. Und wenn Sie Inhalte streamen oder erstellen, bietet Soundbot über 800 Soundeffekte, um Ihre Live-Auftritte aufzupeppen. Eine detaillierte Schritt-für-Schritt-Anleitung zur Verwendung von Soundbot auf anderen Plattformen finden Sie hier oder in unseren früheren Videos. Wenn Sie also die Dinge aufpeppen wollen, probieren Sie Soundbot noch heute aus. Lassen Sie mich in den Kommentaren wissen, welche KI-Stimme Ihr Favorit ist. Und vergessen Sie nicht, für weitere Tipps zu abonnieren.